Robert, sind Sie das? Wow, lange nicht gesehen. Guten Morgen, Herr Rockefeller. Ja, ich hatte dich seit dem Tag, an dem ich aufgehört habe, nicht mehr gesehen. Genau. Ich erinnere mich, dass Sie aufgehört haben, Ihr eigenes Unternehmen zu gründen. Na ja, nicht schlecht. Tatsächlich ja. Es läuft nicht gut. Ich habe Probleme. Es ist nicht einfach. Weißt du? Ich arbeite jeden Tag hart, aber mein Geschäft wächst nicht. Aber ich bleibe positiv. Ich bin sicher, dass ich eines Tages ein erfolgreicher Unternehmer sein werde. You know we do. Ich meine, Sie haben Ihr eigenes Unternehmen und es ist sehr erfolgreich. Nun ja, uns geht es sehr gut. Wir stehen kurz vor der Eröffnung einer weiteren Filiale. Wir werten das aus. Und für nächstes Jahr werden wir Verhandlungen mit einem französischen Unternehmen aufnehmen. Du bist einfach großartig. Wie hast du das gemacht? Es ist fantastisch. Nun, ich habe genau wie du angefangen. Ich habe auch hart gearbeitet. Aber harte Arbeit ist nicht alles. Wie meinst du das? Harte Arbeit ist das Wichtigste, um erfolgreich zu sein, oder? Es ist wichtig, ja. Aber ich musste auch viele andere Dinge tun, um erfolgreich zu sein, mein Freund. Ernsthaft? Dann möchte ich es bitte wissen. Was mussten Sie tun? Ich weiß, dass Sie ein vielbeschäftigter Geschäftsmann sind, aber Sie könnten mir dabei bitte sehr helfen. Dann werde ich es dir sagen. Ich gebe Ihnen einige Tipps, wie Sie ein erfolgreicher Unternehmer werden. Ein Unternehmer ist jemand, der Ideen, Produkte oder Dienstleistungen entwickelt, um Probleme für die Welt zu lösen. Der Weg des Unternehmertums gestaltet sich für jeden Einzelnen anders. Aber alle erfolgreichen Unternehmer müssen auf Misserfolge und Kritik vorbereitet sein. Und sie sollten ständig lernen und sich verbessern. Es gibt kein Geheimrezept oder einen heiligen Gral, um ein erfolgreicher Unternehmer zu werden. Aber es gibt einige Dinge, die Sie tun können. Hier sind einige Tipps, die Sie auf dem weiteren Weg unterstützen. Als erstes müssen Sie einen Businessplan entwickeln. Das ist sicher. Ein Geschäftsplan bringt Ihre Ideen auf Papier und hilft Ihnen, sich vorzustellen, wie Ihr Unternehmen betrieben werden soll. Kurz gesagt sollte Ihr Businessplan mindestens die folgenden Fragen zu Ihrem Unternehmen beantworten. Was ist Ihr Produkt oder Ihre Dienstleistung? Was sind Ihre Prioritäten? Wo werden Sie Ihr Unternehmen betreiben? Wo wollen Sie in 5 Jahren sein? Wann wird Ihr Unternehmen tätig sein? Warum sollten Menschen Ihr Produkt, Ihre Dienstleistung kaufen? Wer ist Ihr Zielsegment? Wer ist Ihre Konkurrenz? Wie werden die täglichen Abläufe ablaufen? Wie gehen Sie mit unvorhergesehenen Notfällen um? Dies ist nur eine kleine Auswahl an Fragen, mit denen Sie Ihren Brainstorming-Prozess beginnen können. Je mehr Fragen Sie beantworten können, desto mehr Klarheit haben Sie über die Führung Ihres Unternehmens.
Was noch? Seien Sie sparsam. Überlegen Sie es sich zweimal, bevor Sie etwas kaufen oder einen Mietvertrag abschließen, um festzustellen, ob es sich bei den Ausgaben um eine notwendige und sinnvolle Investition handelt. Schauen Sie sich Ihren Businessplan an und fragen Sie sich, wie Ihr Kauf zum Erfolg des Unternehmens beitragen wird. Sowie alle zusätzlichen Kosten, die Ihnen möglicherweise entstehen, wie zum Beispiel Abschreibungs- und Wartungskosten. Versuchen Sie immer, mit weniger mehr zu erreichen, und suchen Sie nach Möglichkeiten, die Kosten zu senken. Eine weitere Sache, die Sie tun müssen und die wirklich sehr wichtig ist, sich kontinuierlich weiterzubilden. Seien Sie ein unersättlicher Lerner. Sie können Live-Seminare oder Kurse online besuchen. Ich empfehle außerdem, Bücher eines erfolgreichen Unternehmers zu lesen, den Sie bewundern. Auch wenn Sie nicht auf dem gleichen Gebiet wie Sie tätig sind, können Sie aus Ihren Erfolgen und Misserfolgen viel lernen. Wenn Sie beobachten, wie Sie Probleme lösen, können Sie auch Tipps zur Lösung Ihrer eigenen Probleme erhalten. Der Aufbau eines erfolgreichen Teams ist wahrscheinlich eine der schwierigsten Aufgaben, die Sie tun müssen. Aber eines sollten Sie wissen: Hinter jedem erfolgreichen Unternehmen steht ein zuverlässiges und kompetentes Team. Dies kann die Beauftragung eines persönlichen Online-Assistenten oder die Zusammenarbeit mit einem erfahrenen Buchhalter. Wenn man bedenkt, dass Verkäufe das Lebenselixier eines jeden Unternehmens sind, das müssen Sie wissen. Der Schlüssel liegt darin, die besten Leute zu rekrutieren, die Ihnen beim Erreichen Ihrer Ziele helfen, aber noch wichtiger: Diese Menschen müssen auch Ihre Vision teilen. Jeder Teamkollege bringt möglicherweise andere Fähigkeiten mit. Aber das gesamte Team sollte immer einer Meinung über die Vision und die Werte des Unternehmens sein. Profitieren Sie von kostenlosen Marketing-Tools wie Google My Business und soziale Medien. Sie können für Marketing und Werbung verwendet werden. Und das Beste daran ist, dass sie kostenlos sind. Viele Unternehmen gründen Facebook-Pair-Groups, um die Nachricht zu verbreiten und mit Gleichgesinnten zu interagieren. Eine wertvolle Lektion, die ich gelernt habe, war, dass man ein gutes Produkt oder eine gute Dienstleistung ist besser als wenig Marketing für ein hervorragendes Produkt oder eine hervorragende Dienstleistung zu betreiben. Glauben Sie mir, das ist auch wichtig. Seien Sie finanziell vorbereitet. Eine Unternehmensgründung kostet immer mehr als erwartet. Sie können einen Teil Ihrer Einnahmen in einen Notfallfonds einzahlen, um sich auf finanzielle Notfälle vorzubereiten. Richten Sie ein System zur Überwachung Ihrer Finanzen ein. Sie müssen den Überblick über alle Ausgaben. Viele Unternehmen sind gescheitert, weil Gründer ihre Ausgaben nicht anpassen konnten und kein Geld mehr hatten. Halten Sie Ihren Overhead niedrig. Geben Sie klug aus und vermeiden Sie unnötige Ausgaben. Lernen Sie, mit knappen Mitteln zu leben, bis erhebliche Einnahmen hereinfließen. Und vergessen Sie das bitte nicht, finden Sie ein Gleichgewicht zwischen Geist, Körper und Seele. Ernsthaft. Aus Liebe zu Gott. Stellen Sie sicher, dass Sie sich gesund ernähren und nehmen Sie sich Zeit um Ihren Geist zu. Ihr persönliches Wohlbefinden ist genauso wichtig wie das Endergebnis Ihres Unternehmens.
Auch wenn Ihr Büro zu Hause ist, finden Sie Möglichkeiten, von der Arbeit abzuschalten und bei einem Spaziergang neue Energie zu tanken. Oder Sport treiben, um Endorphine, die natürlichen Wohlfühlchemikalien Ihres Körpers. Übermäßiger Stress schadet Ihrer Gesundheit. Denken Sie daran, dass Ihr Unternehmen nur dann floriert, wenn Sie es tun. Ich könnte dir noch viele weitere Tipps geben, aber ich muss jetzt unbedingt in mein Büro. Entschuldigung. Nein, du hast mir sehr geholfen. Ich weiß, dass es noch mehr Dinge gibt, die ich wissen muss. Ich brauche deine Hilfe. Ja, aber ich kann im Moment nicht. Wahrscheinlich könnten wir eines Tages etwas trinken gehen. Natürlich. Ich würde gerne. Was ist mit euch? Jungs? Willst du es auch?